An sich selbst von Andreas Grüfius Dem großen Tröster zu Das Fleisch räucht nach der Gruft Die Ärzte lassen mich Die Schmerzen kommen wieder Mein Körper ist nicht mehr Als Adern, Fell und Bein Das Sitzen ist mein Tod Das Liegen meine Pein Die Schenkel haben selbst nun Träger wohl von Nöten Was ist der hohe Ruhm Und Jugend, Ehr und Kunst Wenn diese Stunde kommt Wird alles Rauch und Dunst Und eine Not muss uns mit allem Vorsatz töten